Grüß eich beinand. Mir sind's, der Rudi und Petra. Genau. Und ich möcht eich heit was erzählen. Und zwar von unserm letzten Urlaub. Na, das interessiert die Leit net. Doch, Rudi, keiner kann heuer wahrscheinlich mords weit in Urlaub fahren oder weiß nicht, wie's weitergeht. Und jetzt wenigstens, dass man ein bissel in Urlaubsstimmung kommt, möcht ich eich das erzählen. Mir waren mal letztes Jahr auf einer Safari. Und weil Safari nicht gelangt, war's gleich FKK-Safari. Und weil das noch nicht gelangt, wollt mei Rudi einen Elefanten schießen. Das interessiert die Leit net. Doch, und dann hat er a Kwa mitgenommen auf die Safari. Jetzt ham wir losmarschiert. Und plötzlich steht genau der besagte Elefant vor ihm. So, mir zwei stehen mer nackert da, er a Kwa angelegt auf den Elefanten, wollt grad abdrucken, auf mal fangt der Elefant zum Lachen an. Ja, sagt der Rudi: „Warum lachst denn so?“ Dann sagt der Elefant: „Wart einmal, bevor du abdruckst, möcht ich ganz gern noch wissen, wie du mit deinem kleinen Rüssel so eine Wampen anfressen hast können.“ So. Und das hat man davon, wenn man ganz besonders in Urlaub fahren möcht. Und ich wünsch euch und mir wünschen euch, dass bald wieder a andere Zeit kommt, dass wir uns bald wieder gegenüberstehen können. Und bleibt's gesund, Leit, bleibt's daheim und bleibt's gesund. Halten wir uns dran, alles wird wieder gut, ganz bestimmt. Pfiat eich! Pfiat eich!